Der Hof des Doktors. Studenten und Wolzig unten, der Doktor am Dachfenster. Doktor. Meine Herren, ich bin auf dem Dach wie David, als er die Bathseba sah. Aber ich sehe nichts als die Cool de Paris der Mädchenpension im Garten trocknen. Meine Herren, wir sind an der wichtigsten Frage über das Verhältnis des Subjekts zum Objekt. Wenn wir nur eins von den Dingen nehmen, worin sich die organische Selbstaffirmation des Göttlichen auf einem so hohen Standpunkte manifestiert und ihre Verhältnisse zum Raum, zur Erde, zum planetarischen Untersuchungen, meine Herren, wenn ich diese Katze zum Fenster hinauswerfe, wie wird diese Wesenheit sich zum Zentrum gravitationsgemäß ihrem eigenen Instinkt verhalten? He, Wolzek? Wolzek! Wolzek fängt die Katze auf. Herr Doktor, sie beißt. Doktor. Kerl! Er greift die Bestie so zärtlich an, als wär's seine Großmutter. Er kommt herunter. Wolzek. Herr Doktor, ich hab's zittern. Doktor. Ei, ei, schön, Wolzek. Was sehe ich, meine Herren? Die neue Spezies Hasenlaus? Eine schöne Spezies. Er zieht eine Lupe heraus, die Katze läuft fort. Meine Herren, das Tier hat keinen wissenschaftlichen Instinkt. Die können dafür was anderes sehen. Sehen Sie, der Mensch, seit einem Vierteljahr ist er nichts als Erbsen. Bemerken Sie die Wirkung? Fühlen Sie einmal, was ein ungleicher Puls, der und die Augen. Wolzig. Also der Doktor, es wird mir dunkel. Er setzt sich. Doktor. Courage, Wolzig. Noch ein paar Tage und dann ist's fertig. Fühlen Sie, meine Herren, fühlen Sie. Sie betasten ihm Schläfe, Puls und Busen. Apropos, Wolzig, bewegt den Herrn doch einmal die Ohren. Ich habe es Ihnen schon zeigen wollen. Zwei Muskeln sind bei ihm tätig. Hallo? Frisch? Wolzig. Ach, Herr Doktor. Doktor. Bestie, soll ich dir die Ohren bewegen? Willst du's machen wie die Katze? So, meine Herren, das sind so Übergänge zum Esel. Häufig auch die Folge weiblicher Erziehung und die Muttersprache. Wie viel Haare hat dir die Mutter zum Andenken schon ausgerissen aus Zärtlichkeit? Sie sind ja ganz dünn geworden seit ein paar Tagen. Ja, die Erbsen, meine Herren.